das Leben kann man nicht erst kaufen. Wir müssen das Leben schützen. Deswegen sind wir gegen Intoleranz, gegen Korruption, gegen alles, was schlecht für Menschen ist. Ich habe viele Gedichte vorgesehen, aber wir haben keine Zeit. Leider, Das Programm ist voll, denn ich habe nur für euch 2 kurze Gedichte. Silence et exil. Loin, très loin sur l'ancienne côte des esclaves, là-bas dans mon Togo natal, au double tatouage de pays colonisés, la ronde des hyènes s'éternise, et avec elle, le rite sordide des « ouvrez le banc qui leur plaise tant ». Nos maîtres n'ont Dieu que pour eux et leurs poches. Ces messieurs qui se disent aussi élus du peuple. Nos regards ternes et lointains scrutent impuissants l'horizon assombri. Nos lèvres gercées, quant à elles, sont privées de mots. Nos rivières de larmes effacent en vain les crimes indélébiles. Le cœur gonflé de mots, les brebis ruminent en silence leur sort aux portes des abattoirs, elles qui n'attendent plus qu'en victimes résignées. L'heure du repos éternel, mais aussi le miracle de la pacifique délivrance. Longue et dure est l'attente, et le temps chaque jour passe, indifférent au gémissement du peuple, qui s'élève et se noie dans les tiroirs onusiens qu'on dit débordés. Voici presque 50 ans, un demi-siècle déjà, que les hyènes s'illustrent dans leur règne macabre. Bruit de bottes, cliquetis des chaînes, vie dévorée, liberté étranglée. Dis-moi, ô peuple bâillonné et meurtri, dis-moi si tu n'as plus le droit d'espérer, toi qui ne vis partagé qu'entre le silence et l'exil. Stille und Exil. Weit, weit entfernt an der alten Sklavenküste, dort in meinem Heimatland Togo, gebrandmarkt durch die Sklaverei, verewigt sich die Gesellschaft der Hyänen und mit ihnen der schäbige Brauch des Tusch zur Ordensverleihungen, der ihnen so gut gefällt. Unsere Herren sehen nichts als ihren eigenen, bereits prall gefüllten Wanst. Sie, die behaupten, vom Volk gewählt zu sein. Machtlos suchen unsere glanzlosen und abwesenden Blicke den dunklen Horizont ab. Unsere aufgesprungenen Lippen finden keine Worte mehr. Die Flüsse unserer Tränen löschen vergeblich Verbrechen, die unauslöschlich sind. Das
Das Herz, angefüllt von Leid, sinnieren die Schafe vor der Schlachtbank über ihr Schicksal. Wie Opfer, die sich selber aufgegeben haben, erwarten sie nur noch die Stunde des ewigen Friedens oder das Wunder einer friedlichen Befreiung. Lang und hart ist das Warten und jeden Tag vergeht die Zeit, ungerührt von dem Stöhnen, das sich erhebt und sich ertränkt in den UNO-Schubladen, von denen man sagt, sie liefen bereits über. Die Hyänen haben sich in ihrem Halbjahrhundert makaberer Herrschaft geschmückt. Trampelnde Stiefel, rasselnde Ketten, verschlungene Leben, erdrosselte Freiheiten. Sag mir, ob du kein Recht mehr hast auf Hoffnung, o geknebeltes, verletztes Volk. Du, das nur in der Stille oder im Exil lebst. Dankeschön. Man sagt, dass Afrikaner wie ich ist schwarz. Wo ist die Schwarzfarbe? Diese Tasche, Handtasche, ist schwarz, oder? Ja. Das heißt, Afrikaner, die Indianer, die Europäer, wir sind alle Menschen. Ne me demande plus jamais. Tu n'es pas blanc-neige. Je ne suis pas sombre-obscur. Es-tu toi, lumière-soleil? Je ne suis pas un extraterrestre. Toi non plus. Alors, pourquoi voyons-nous en l'autre autre que se comporte en soi-même? Nul en ce monde n'est ange. Je veux vivre parmi vous avec ma différence. Noir, blanc, couleur merveille. Nous sommes tous des hommes de couleur. Ne me demande plus d'où je viens. Plus jamais. Car ici, c'est aussi chez moi. Frag mich nie wieder. Du bist nicht schneeweiß. Du bist nicht Sonnenlicht. Ich bin nicht dunkelschwarz. Ich bin nicht eine Außerirdische. Du auch nicht. Warum denn sehen wir in anderen das Übel, das wir innerlich selber tragen? Keiner auf der Erde ist Engel. Lasst mich leben unter euch mit meinem Anderssein. Schwarz-Weiß, Wunder, Farbe, wir sind alle Farbige. Frage mich nicht mehr, woher ich komme, nie wieder. Denn hier, das ist auch mein Zuhause. Ja.
Genau. Genau. Ich möchte ganz kurz darauf aufmerksam machen, leider konnte die Tochter von Akondo Ali und von Frau Ali nicht dabei sein, Ferida Ali, die sicherlich das Gedicht noch ganz anders übersetzt oder gesprochen hätte. Ja, Sie haben das toll gemacht. Und, Ich auch, ja. Ferida und Akondo Ali haben in Bremen, Sie kennen ja alle oder ihr kennt alle das sogenannte Antikolonialdenkmal, der Elefant. Und in diesem Sommer, glaube ich, in diesem Sommer war es, wurde der Platz vor der Krypta oder vor dem Elefanten in Nelson Mandela Platz umgewidmet. Und anlässlich dieser Umwidmung hat Akondo Ali und auch Ferida Ali gesprochen. Und hier ist das Bild und ich werde es organisieren für uns. Ja, sehr schön, toll.